hatten ja prima geschossen. Aber hatten die denn überhaupt an einem Wettkampf teilgenommen? Ein Griff zum Telefon und ein Anruf beim Westfälischen Schützenbund klärte die Sache auf. Es gab doch tatsächlich noch ein Städtchen Förde. Dieses lag aber nicht am Niederrhein, sondern an der Ennepöll. Na, wir werden ja auch einen Vorsitzenden haben, dachte sich Bernhard, den rufe ich jetzt mal an. Im schönen Ennepölltal klingelte das Telefon bei dem damaligen Vorsitzenden Friedrich Wilhelm Thun. Der staunte nicht schlecht, als sich am anderen Ende der Vorsitzende des Förder Schützenvereins meldete. Zwei gewichtige Männer beschlossen nun, wir müssen uns nun mal kennenlernen. Gesagt, getan. Und an diesem Tag vor 20 Jahren fing ein kleines Pflänzchen der Freundschaft an zu wachsen. Möchtet ihr sehen, was daraus geworden ist? Ja. Paul, wo bist du? Das ist jetzt der Baum der Freundschaft. Für Förde und für Förde. Und da der Winter so lang war und die Erde noch ziemlich gefroren, haben wir uns entschlossen, wenn ihr nächstes Mal zum Schützenfest kommt, wenn hier in Förde Schützenfest ist, dann steht der richtige gepflanzte Baum an Ort und Stelle. Es gibt also einen wirklichen Baum und nicht nur einen mit Papierschnittelchen. Also wir können, und ich denke, wir werden jetzt Manfred, ja. Ich denke, wir können uns gleich alle hinsetzen und Kaffee trinken. Es gibt Kaffee und Kuchen erstmal. Und ab 16 Uhr möchten wir uns dann so ein bisschen sportlich betätigen. Da sagen wir aber nachher noch was zu. Oder Karin Heinrich als Sportleiterin oder Manfred Knebel, die werden euch das erklären. Erstmal sucht euch alle ein Plätzchen und dann gibt es erstmal Kaffee und Kuchen.